Ein Sommer in den Bergen auf der Hütte. Am Fuß vom Piz Badile im Bergel ist die Capanna Sasfure. Wegen dem Felssturz von Bondo ist die Hütte letztes Jahr zugeblieben. Das hat Spuren hinterlassen. In der Natur und auch beim Heidi. Es ist ein Ritual, es hat mit einer Verarbeitung zu tun, es ist auch ein Gedenken, es ist eine Erinnerung. Vor 2 Jahren war es genau um die Zeit. Ja. Im Urnerland liegt die Bergseehütte. Das Zuhause von Toni Fullin und der Barbara Salzmann. Der Container soll mehr Platz schaffen in der Hütte und ein Rückzugsort werden. Auf der Wecker gehen wir uns eigentlich die ganze Saison ab und zu. Das ist einfach so. Ich mache es einfach so, was ich für gut finde. Und so bin ich all die Jahre auch gut gefahren. Die Weissmieshütte im Wallis ist das Zuhause der Familie Arnold. Eine lange und anstrengende Sommersaison geht zu Ende. Ja, jetzt ist glaube ich, die Zeit gekommen, dass wir fertig machen. Ja, das hätte ich nicht gedacht, gell, Can? Dass wir im Schnee so ablaufen können. Das ist SRF bei den Leuten. Heute Geschichten. Es ist Ende September auf der Weissmieshütte, noch vor dem ersten Schnee. Das goldige Herbstwetter lockt die Gäste noch mal in die Höhe. Die Hütte ist fast voll. Die ganze Familie Arnold ist im Einsatz, zusammen mit ihren Hüttengehilfen. Und die gehören mittlerweile auch zur Familie. Mit Gesichtli. Heute ist ein ganz trauriger Tag. Nein, heute ist schon ein trauriger Tag. Heute ist mein letzter Abend, bevor ich heimgehe und nachher wieder zurückkomme im Winter. Darum ist er nur mitteltraurig. Aber es ist schon ein bisschen komisch. Es ist ein bisschen mein Zuhause hier. Und immer dann, wenn es gerade am meisten zu tun gibt und man es am wenigsten brauchen kann, kommt ein Notruf. Wenn wir mal hier hinten schauen, das ist mir sicher eine Stirnlampe bei unserem Helm, dieser Boden. Die 2 Gürtelfränze noch. Violet und Grün. Ja, die noch in der Tasche. Ja, und unser Grill ist nicht voll, ne? Ja, schon. Der Roberto muss einen Rettungseinsatz. Am Lackinhorn sind 4 Bergsteiger viel zu spät unterwegs. Für den Gian und Ladina ist das nichts mehr Neues. Via Funk kriegen sie ihre Küche mit, was weiter oben am 4000er läuft. Ladina? Hast du mich schnell? Je nachdem willst du es auch nicht wissen, was das läuft. Aber ja, dann weißt du vielleicht, wenn es fertig ist und wenn er wieder zurückkommt. Ich hoffe, der Papa kommt zum frühen Essen noch. Gell, das ist wichtig. Es ist ja heute auch noch der Abschied von Ando. Und die gehört da schon längstens zum Inventar. Es geht rassig vorwärts am Lackinhorn. Der Roberto ist schon unterwegs zur Hütte mit den ersten beiden geretteten Franzosen. Die werden hier zwischendeponiert. Und es hat nicht Platz für alle im Heli. Salut, ça va? Und es geht noch gut. Das war ein fataler Routenfehler. Wir wollten eigentlich um 6 Uhr oben sein, aber wir sind viel zu weit links gelandet. Und dort sind Steine runtergeflogen. Man konnte sich nie sichern. Dans une paroi où les pierres elles tombent, des grosses pierres qui tombent et puis on peut pas s'accrocher nulle part. Und da ist auch schon die zweite Ladung. Die beiden Erstgeretteten steigen wieder in Heli ein. Für ins Tal. Und so ist Roberto sein Job erledigt.
Jetzt zuerst mal einen Kaffee. Das ist ein fixes Ritual von Roberto. Durch die Nacht ist gegessen, Zeit zum Durchschnaufen und mit Freunden aus dem Tal den Einsatz zu besprechen. Auf der Karte schauen sie sich die Route noch mal an. Ja, nachher mit der Zeit weisst du schauen, wo es falsch geht. Also so ist jetzt schon besser, wenn alle da flott gesunde zurückbringst. Anstatt einer irgendwo am Sack drin. Also ist schon gäbiger. Von mir aus gesehen sind die einfach von Anfang schon überfordert. Wenn du von der Hütte aus gehst am Morgen, wenn es Tag geht, du bist um 4 Uhr noch am Beruf, bist einfach, da bist einfach der Tür nicht gewachsen. Und nach dieser Aufregung kommt jetzt der gemütliche Teil. Die Ando geniesst ihren letzten Abend zusammen mit der Hüttencrew. Es ist traurig aufzuhören, aber ich komme ja wieder. Und ich freue mich schon auch wieder mal auf ein bisschen Zivilisation zwischendurch. Ich war jetzt eigentlich 3 Monate hier, mehr oder weniger. Mal andere Gesichter gesehen. Oh, nein. Die Weissmieshütte liegt mitten im Skigebiet Hochsaas und hat darum im Winter wieder offen. Die Ando kommt also wieder. Es ist Anfang Oktober auf der Bergseehütte im Göschner Albtal. Der erste Schnee verzuckert die Landschaft und kündigt das baldige Saisonende an. In diesen Verhältnissen hat es nicht viele Gäste. So kann man die Gaststube auch gut mal in eine Wäschküche umwandeln. Aber auf der gleichen Seite. Ja. So, meinst du gut? So. Ja. Ja, jetzt ist es perfekt. Also. Die Barbara und der Toni haben es fast geschafft. In einer Woche ist die Hüttensaison 2019 für die beiden endlich Geschichte. Sehr gut. Ja. Schon wie gelettet. Ja, das sieht gut aus. Ja, kommt schon gut. Im Boden hat es ja noch Klüppli. Nein, ist gut. Ja, ist gut. Ist wahr. Ich kann das, was ich will. Ja, das ist meistens der Fall, dass sie das bekommst. Und die willst. Nein. Hubi. Es geht gut. Es passt ein bisschen zwischen ihnen und das ist auch schön. Nein, sonst ist es schon gut, wenn es fertig ist. Es ist einfach irgendwann, du gehst gerne nüfen, aber so, nach 5 Monaten gehst du schon gerne. Toni, musst kehren. Du machst das perfekt, man kann dich brauchen. Im Hüttenalltag ist man aufeinander angewiesen. Und man muss zusammenheben bis zum bitteren Ende. Draussen vor der Hütte steht das grosse Projekt von dem Sommer. Aus dem Container, wo die Armee aufgeflogen hat, soll es 2 Zimmer geben. Und winterfest sollte er auch noch werden. Hilfe hat der 70-jährige Toni von seinem Schwiegersohn Alex. Der weiss, wie gerne der Toni immer noch schafft und mit anpackt. Ja, ich denke, für ihn ist es eine Lebensaufgabe. Er hat natürlich schon sehr viel aufgebaut. Und das abzugeben, einfach so, das ist sicher nicht so einfach. Ich denke, solange er kann, wird er das noch machen. Nachher muss er halt etwas anderes machen. Kann er vielleicht ein bisschen mehr wieder helfen. Es sieht aber noch nicht gerade danach aus, als würde der Toni schon die Beine aufnehmen. Ja, die Plätze. Ja, da denke ich schon gerade einführen. Und die Aussicht auf mehr Platz und Ruhe nächste Saison wegen dem Container ist wunderbar. Also man kann Mütter da drinnen, oder? Das ist das gewinnt. Ja. Wenn einer furzt, 5 Meter neben dir im anderen Zimmer kehrst, oder? Das ist mehr so. Und da ist die Frieden, da kannst du dich zurückziehen. Wäre ja vom Gesetzgeber eigentlich vorgeschrieben, dass das Personal vor allem einen Rückzugsraum hätte außerhalb der Hütten, aber das ist in den meisten Fällen ist das gar nicht möglich. Dank dem, dass wir wenig Platz hatten, konnte ich mit dem Hund schlafen. Und dann bin ich einfach zum Hund in die Schupfe geschlafen. Das war eine gute Sache. Das ist echt super. Der Peter hatte da die Idee. Der Toni ist zuständig für das Grobe. Die Barbara, die mit ihm zusammen die Bergseehütte führt, für die feineren Sachen.
Bis zum Saisonende in einer Woche wird sie fertig sein mit der Inneneinrichtung. Einzelne geschraubt. Aber die Wasserwaage sehe ich auch nie. Siehst du die? Die ist auf der Seite. Ah ja, ist es. Es muss ganz ein schönes Zimmer geben. Das ist mein Ziel. Weil Deko und Inneneinrichtung ist auch noch wichtig. Und bis das dann ganz schön aussieht, das will ich schon noch machen. Bretter zusammenschrauben ist nicht ein Toni sein Ding. Und überhaupt sind die beiden froh, wenn sie sich gerade ein bisschen aus dem Weg gehen. Es war eine lange Saison. Angefangen mit Schnee, aufhören mit Schnee. Aber ich hoffe, es gibt noch 2-3 Tage am Wochenende, wo eigentlich ein bisschen warm sind. Dann wäre es ein sehr versöhnlicher Abschied. Es war eigentlich ein super Sommer. Mehr kannst du fast nicht verlangen. Alles gut, die Bühne gelaufen. Kein Unfall da oben, auch nicht. Das war super. Ja, wir mögen ja beide nicht mehr. Also, wir sind beide am Limit. Und auf der Wecker gehen wir uns eigentlich die ganze Saison ab und zu. Das ist einfach so. Aber wir kennen uns und dann ist halt manchmal ein bisschen Funkstille und dann ist wieder gut. Vielleicht ist dann so ein Zimmer nicht schlecht, wo man mal eine halbe Stunde verschwinden und alles vergessen und mal ein bisschen für sich ist. Sie macht das super, sie macht das gut, aber nach längerer Zeit, oder? Sie hat ihren Grind und ich habe natürlich relativ einen ausgeprägten Grind und mache es einfach so, was ich für gut finde. Und so bin ich all die Jahre gut gefahren, aber ich denke, ich darf jedem anderen seine Meinung sein. Früher war das viel ausgeprägter. Da wäre das gar nicht gegangen. Und jetzt gibt es verschiedene Wege, die hier Frauen fahren. Und das ist gut so. Es sieht ganz danach aus, dass die beiden auch nächstes Jahr wieder auf Bergsee zum Rechten schauen. Es ist Mitte August in Bergil. Das Leben auf der Hütte läuft in geordneten Bahnen. Und gleich ist heute irgendwie anders als sonst. Vor genau 2 Jahren ist dort oben eine Katastrophe passiert. Und das Heidi mitten drin. 2 der verstorbenen Berggänger waren unterwegs vor Schorenhütten auf der anderen Talseite, wo ihre Freundin Barbara wirtet. Sie wollten zum Heidi auf Zasfuré wählen. Es ist 8:45. Es ist jetzt genau der Zeitpunkt. Genau jetzt. Es ist jetzt ein Zufall. Als dann das Telefon geläutet hat von der Barbara, also nein, das hat schon vorher geläutet, wo es wirklich losgegangen ist. Genau vor 2 Jahren war es genau. Genau um die Zeit. Ja. 8 Menschen sind wegen dem Felssturz am Piz Cengalo ums Leben gekommen. Die Spuren im Val Bondasca, wo der alte Hüttenweg durch ist, sind auch 2 Jahre später noch deutlich sichtbar. Letzten Sommer ist die Hütte zugeblieben. Der Zustieg war kaputt und gewisse Teile des Gebiets sind gesperrt worden, weil noch mehr Fels abbrechen könnte. Es ist ein Ritual, es hat mit einer Verarbeitung zu tun, es ist auch ein Gedenken, es ist eine Erinnerung. Also ist besser, alle zusammen. Und dann ist Heidi fertig mit ihrer kleinen Gedenkstätte. Könnte man meinen. Es gibt zwar wieder einen Wanderweg auf die Hütte rauf. Der ist aber viel weiter und anspruchsvoll. Darum hat Ines heuer Zeit zum Sockelismen für den Brütsch. Es war schön. Viel ruhiger als die anderen Jahre. Durch das Mittagsgäste gefehlt haben. Aber es ist anders, aber auch schön. Nicht so ein Trubel den ganzen Tag und dann am Abend auch noch Trubel. Also, das war vorher so. Und jetzt kommen recht viel dazu.
einen Moment her sitzen und ein bisschen gemütlich. Ja? Das Heidi könnte es auch gemütlich nehmen, wenn da nicht ihr Perfektionismus wäre. Es hat nicht zusammengepasst zu dem Steinmännchen. Die Tafel hat irgendwie nicht dorthin gepasst. Ja, jetzt tue ich das auf einen Stein und es so integrieren ein bisschen, das Steingebilde. Ja, es gefällt mir besser jetzt. Es ist ein bisschen integriert. Das Bergell zeigt sich von seiner schönsten Seite. Und Zeit, um das zu geniessen, haben Heidi, die Ines und der neue Hüttenkilf, der Rolf, auch. Es hat praktisch keine Gäste. Also so die Zeiten von früher kommen sicher nicht mehr. Es sind auch allgemein andere Zeiten. Es hat sich auch allgemein verändert seit was ist das, 13 Jahren. Ich denke, die Attraktivität von Badile ist nach wie vor extrem groß. Also das haben wir jetzt wirklich auch festgestellt das Jahr. Und die kommen auch mit dem langen Weg. Es ist einfach zu viel für jemanden auflaufen und am gleichen Tag wieder runterlaufen. Das ist einfach zu weit. Ja, der Durchschnittsberggänger macht das nicht, oder? Nein, eben. Und was wir auch hoffen, dass es dann irgendwann schon mal eine Möglichkeit gibt, so den alten Weg so instand zu stellen, dass er im sicheren Gebiet durchgeleitet wird und dass man dann wie eine Rundwanderung hat. Also, das ist so eine Zukunftshoffnung. Die 8 Kerzen sind ein Symbol für die 8 Menschen, die beim Bergsturz ums Leben gekommen sind. Es ist einem einfach wieder mal bewusst worden, dass die Natur einfach gewaltig ist. Also kann man sagen, ist sie gewalttätig oder ist sie einfach gewaltig? Wir sind ganz kleine Menschen. Wir sind der Natur auch ausgeliefert. Also wir müssen uns der Natur auch anpassen. Also die Natur ist immer die Stärkere. Auf der Bergseehütte im Urnerland hat es auch nicht viel Gäste. Das mag die Barbara locker allein machen. Darum haut es Toni ab ins Tal zu seiner Frau. Also, ciao Barbara. Ciao Toni, tschüss. Mach's gut. Guten Abstieg. Ja, merci. Bis wieder. Gut. Ciao. Hey, tschüss, gell? Ciao, Oli. Ciao. Bis nächstes Jahr. Vielmals, gell? Ist super. Ja. Das ist mein Highlight. Okay, tschüss. Ciao. So. Der Abstieg in die Göschener Alp kennt der Toni besser als seinen Hosensack. Etwa 2-mal pro Woche geht er ins Tal posten oder heim zu seiner Familie. Jetzt, kurz vor dem Saisonende, verirren sich nur noch ein paar wenige auf die SAC-Hütten rauf. Die Familie hat die Hütte für sich allein. Darf ich den? Nein. Mehr du. Jetzt ja, jetzt kannst du vielleicht schmecken. Ja, ist gut. Die Hüttenwartin geniesst ihre Ruhe. Ich bin einfach müde, ja. Aber es ist jetzt, ich weiss, was noch zu machen ist. Ich tue mich nicht so auf ein Ende einstellen, bis ich mal genau weiss, dann ist fertig. Und dann zähle ich die Tage. Aber es war gut, dass ich da war. Ja.
Ich habe mich gefreut und bin gerne da gewesen. Es gibt halt immer ein bisschen wieder Reibereien oder sonst ein bisschen etwas. Oder man ist gestresst oder man hat zu viele Leute. Oder... Aber im Großen und Ganzen war es eine gute Saison. Ja. Aber ich bin froh, wenn es fertig ist. Im Wallis auf der Weissmieshütte ist heute offiziell der letzte Tag der Sommersaison. Und das Wetter Mitte Oktober passt ziemlich perfekt. Ich finde es eigentlich schön, wenn man so den Sommer hat, der kann abschließen, der Winter hat, der kann abschließen. Da ist immer so ein bisschen etwas wieder Neues und wieder, kannst du dich wieder freuen auf etwas anderes. Dann kann nicht das ganze Jahr immer laufen. Irgendwann kann man schon müde. Und so kannst du sagen, du, jetzt können wir uns ein bisschen erholen. Und dann geht es dann wieder weiter. Der Gian und Ladina haben die Schulferien und backen wie fast immer mit an bei der Schlussputzete. Es gibt noch gerade ein paar Sachen zu tun vor der Ferien. Morgen wollen zu Arnolds ein Tal weiter. Die gerade grösser sind, kannst du mal warten. Aber die da kannst du auch versorgen, die da am Boden sind. Nachher gehen wir dann auf heimischen Garten und vielleicht noch ein bisschen in Kanton Uri. Vielleicht noch so ein bisschen, aber wissen wir noch nicht genau. Die letzten 2 Personen sind jetzt noch gerade in der Hütte. Die gehen jetzt gerade am Ab, wenn sie nicht schon gegangen sind. Und natürlich alles winterdicht machen. Das letzte Holz noch gerade spalten. Dann sind wir bald einmal bereit. Tschüss! Super. Sorry. Ciao. Besten Dank. Flott, dass ihr Und gekommen dann seid. können wir mal Können wir mal auf Verstoß? Tschüss. Danke vielmals. Danke vielmals. Tschüss. Kommen wir gleich heim. Letzte Gäste weg und dann heisst es, wir freuen uns. Dann gehen wir euch gleich in die Ferien. Hä? Ja, am Schluss noch. Und aufzuräumen gibt es einen Haufen in einer Hütte mit 130 Plätzen. Also noch Licht, den Finger und es nachher beschneiden. Also bei uns ist eigentlich der ganze Putz eins und nachher müssen wir immer alles noch umstellen auf Winterbetrieb. Jetzt ist die Hütte schon fast parat für die Wintersaison. Und das mit der Skipiste scheint auch langsam gut zu kommen. Schnee liegt zwar noch keinen im Bergell, aber auch da ist die Saison fast vorbei. Und das schon Mitte September. Heidi ist gerade Mutterseele allein. Die können schon noch da oben bleiben, aber es läuft nicht mehr. Wir haben auch keine Gäste mehr. Also das heisst, ganz wenig Gäste haben wir jetzt noch. Heute Abend haben wir gerade noch 3. Und es ist halt so, weil es geschneit hat vor einer Woche und dann jetzt der Schnee geht nicht mehr weg. Es gibt Schnee und Eis am Badili und die Kletterbedingungen sind sehr schwierig. Also gehen tut sicher noch, aber das Teuerste, wenn man rauf schaut, hat man das Gefühl, es ist schneefrei, aber es ist nicht. In diesen Rillen hat Schnee drin. Und ja, ist fertig Badili. Und dann kommt niemand mehr.
Es ist alles noch wunderbar im Garten und die Blumen blühen so schön jetzt. Es ist fast ein bisschen schade, aber ich nehme da vielleicht noch etwas mit heim. Und zum gerade mal 3 Leute bekochen, die heute angemeldet sind, braucht Heidi keine Hilfe mehr. Und so ist die Saison für die Hüttenhilfen auch schon vorbei. Die Ines ist vor einer Woche erst Freitag. Am 6. ist sie fertig. Also, sie hat andere Verpflichtungen unten und hat sie müssen runter. Das haben wir aber auch so geplant. Das haben wir ursprünglich so geplant. Ja, aber es war super. Wir hatten noch 2 Wochen, wo wir intensiv putzen und waschen. Wenn wir auch ein bisschen Gäste hatten, ist das gut gegangen. Und dann ist es jetzt recht locker, weil ja, jetzt ist eigentlich alles gemacht. Jetzt muss ich das Zeug zusammenpacken und ja. Aber für die 3 furchtlosen Kletterer legt sie sich ordentlich ins Zeug. Hallo. Ciao. Hallo, guten Abend. Ich bin Heidi. Herzlich willkommen. Giovanni, danke. Die heißen auch Giovanni. Giovanni und Giovanni also. Wir haben ja wegen der Bedingungen geredet. Genau, weil es geschneit hat am Sonntag. Es ist eisig. In den letzten Tagen? Nein, immer noch. Also das eine Stückchen? Nein, nicht nur dort. Es sind wirklich schlechte Bedingungen. Vor 3 Tagen hatten sie einen Bergführerkurs hier. Die haben es auch probiert, aber sind dann umgekehrt. Okay. Vor 3 Tagen? Es ist 1:30. Wenn wir es nicht schaffen, ist es kein Problem. Dann kehren wir um. Es ist ein gutes Wetter. Perfekt. Guter Rat kann Gold wert sein in den Bergen. Und überhaupt tut ein bisschen Abwechslung gut da oben. Wenn du immer viel Betrieb hast, nicht mehr um Leute herum bist, dann bist du mal gerne allein. Dann brauchst du es. Aber grundsätzlich bin ich eigentlich nicht... Nein, ich bin nicht der Mensch, der gerne allein ist. Ich habe gerne Leute um mich herum. Aber eben, manchmal braucht es dann den Rückzug. Jetzt heisst es aber nicht Rückzug, sondern Angriff. Mit einem Tessiner Klassiker. Soli. Risotto con luganighetti. Con Luganica. Luganighe. Buon appetito. Grazie. C'è ancora del risotto, c'è ancora. Es hat genug für alle am Tisch. Sì, no, mi sembra che basti. No. And where are you from? Zurigo. Zurigo? Sì. Perché parli italiano? Perché sono svizzero. So wären dann auch die Verständigungsprobleme gelöst. Flöela am Vierwaldstättersee. Hier wohnt der Toni Furin, für Bergseehütte, zusammen mit seiner Frau, der Maria. Heute steht ein Ausflug auf dem Programm. Mit dabei sind noch die Enkeli und der Zeus. Zeus, Fuß. Wartet Zeus. Auch dabei ihre Tochter, die Andrea, mit ihrem Mann, Alex. Jetzt, wo die Saison schon fast vorbei ist, hat der Toni wieder ein bisschen mehr Zeit für seine Familie. Ja. Ja. Oh, Grosskinder sind natürlich das schon das Highlight. Ich habe mit meinen Kindern viel weniger Zeit verbracht, als ich jetzt eigentlich mit ihnen tue. Das ist natürlich super. Auch mehr Zeit jetzt als früher. Gell? Das ist definitiv so. Ja, nein, er war sicher nicht so viel rum. Früher war er mehr Bergführer als jetzt. Und ich denke, also meine Kinder können ihn viel mehr genießen, als wir ihn genossen haben. Aber jetzt wird es wieder eine super Zeit. Ja.
Ich gehe da fast alle Abend, wenn ich rum bin, gehe ich vorbei dort und ihnen gute Nacht sagen. Die Kleine ist besonders auf mich fixiert eigentlich. Das ist ganz speziell. Leitet viel an und sagt, Grosstädte gehen wir mit dem Hund noch laufen am Abend und eine bestimmte Seitmarsch Leute, wo wir durchgehen. Gell, Mädchen? Ja. Zara hat schon viel gepinkt. Ja, Zara ist halt eine, wenn ich so vom Intellekt her, vom Charakter her, ein bisschen eine Aufbrüse habe, aber schnell wieder eine Liebe. Sisikon ist schon Endstation. Von da geht es zu Fuß weiter. Die Grossfamilie will ins Bucki rauf, sozusagen ihren zweiten Wohnsitz. Gehört man zur Familie Fullin, sollte man schon gerne wandern. Es ist eine gute Stunde zum Laufen. Kein Problem für die Jungen. Die Maria muss es seit ihrem schweren Unfall ein bisschen ruhiger angehen. Nicht ganz einfach mit einem Bergführer als Mann. Du bist ja schon viel alleine. Aber du Kind hast schon. Und nachher hat es uns Hittenwart wieder. Und früher hatten wir sind etwa ein Jahr geheiratet, gesagt, ja, wenn du mich nicht mehr lässt zu Berg gehen, können wir uns gerade jetzt scheiden. Dann weiss man es, dann siehst du. Jetzt haben wir es, jetzt sind wir dort oben im Bucki. Ja, ist gleich. Schweize nicht. Ja, die Kleinen sind gelaufen. So, jetzt kommt an. Hey. Sie ist schon wieder ein Pol, da kannst du immer wieder zurückkommen. Funktioniert immer wieder, das ist gehört für mich. Das ist wirklich ein bisschen der Röhrenpol. Nach 50 Jahren sieht alles ein bisschen anders aus, das ist ja logisch, aber im Großen und Ganzen müssen wir zufrieden sein. Nein, dann geht er holzen und dann ist er nicht viel mehr daheim. Nein, es ist schon gut so, sonst hätten wir schon hier und da Krach mehr. Mehr als sonst? Ja, das ist ja so gut. Ich schlicke das schon nicht immer alles, weißt du. Grossmama kommt ein. Hallo. So, Gucker. Und das ist das Bucki. Ein Hexenhäuschen, hoch über dem Urnersee. Der Toni pachtet das seit ein paar Jahren. Es ist für alle ein Highlight, hier raufzukommen. Sarah, komm! Ja. Ja, sie kommt gerade. Bringt das. Ja, reichen, das ist einmal. Gerade. Der Toni genießt es eigentlich schon mit seiner Familie und den Grosskindern. Er könnte es auch noch viel mehr haben, wenn er die Bergsee heute abgeben würde. Das weiß er selber am besten. Nein, ich kann es nicht. Das ist meine Schuld. Sarah, ist das gemerkt? Es fällt nur der Weide. Mal. Alex, Prost. Prost. Nein, die tun essen. Ja, ist recht. Wasser Seide, glaube ich, auch schon wieder. Ja, Grossmama bringt dir jetzt gerade Wasser. Bei Großvater bin ich gar nicht so schlecht. Vater bin ich vielleicht weniger gut. Bin ich ein guter Grosstädte nicht? Ja. So. Ja. Gau. Hier oben ist es so für mich eine richtige Kraft. Wenn ich allein mit dem Hund oben bin und der Pfeife von Tabakräuchen da draussen, ja, dann lade ich die Batterien schon wieder auf und vergesse alles, was... Ja, Schlechtes erlebe ich sowieso nicht, aber es hat jeder Mensch etwa seine Hochs und Tiefs und da oben habe ich tiptop aufgeladen. Das ist ein ganz guter Ort hier. Der Toni ist ein richtiger Bergler. Ihn treibt es einfach ab sich. Und er muss immer etwas zu tun haben. Weißt du, dabei ist das Thema. Was ist das Gespräch? Berge. Der Mario ist Bergführer. Die kleinste auch schon. Grossstädte, ich will ja wieder in die Kletterhalle kommen. Und dann muss man sagen, ich könnte man wieder ein Thema wechseln. Nein, es dreht sich bei uns schon mehrheitlich um Berge, ja.
Es ist der Morgen nach der grossen Putzete. Der Winter hat angeklopft auf der Weissmieshütte. Ja, jetzt ist, glaube ich, die Zeit gekommen, dass wir fertig machen. Schnee ist da. Der erste, der geht dann vielleicht wieder. Vorderst kommt einfach dran. Ein Kopfschuss. Kommt gerade zurück. Das hättest du nicht gedacht, gell, Can? Was? Dass wir im Schnee so ablaufen können. Und wer denkt, die Arnolds haben jetzt langsam genug von den Bergen? Der liegt falsch. Ihre Ferien verbringen sie nämlich nur ein paar Kilometer weiter dänen. In ihrem Hütli im heimischen Garten. Und dort läuft man her. Die Arnolds wollen ganz bewusst nicht weit weg in die Ferien. Und zwar die ganze Familie. Jetzt geht es mir gut. Da mal Ruhe von diesen Kindern. Nicht? Ja. Der Herbst ist sowieso die schönste Zeit hier, wenn alles Farben wechselt und die ganzen Berge alles zusammen am Schnee drin so, und hier unten kannst du noch laufen und wandern. Und wie viele Leute haben wir auch gehabt? Ja, genau. Da haben wir jetzt ein bisschen Pause. Und das Meer haben wir jetzt gesehen. 2 Jahre lang haben wir das Meer gekannt. Oder müssen. Müssen? Nein, das war schon ein bisschen lustig. Und diese Freizeit haben sie sich mehr als verdient. Sie haben die Saison deutlich besser geschäftet auf der Hütte als im Vorjahr. Kinder, wird Sirup? Unsere Ferien. Hast du Sirup drin? So nicht. Ja. So nicht. Wie, ne? Das Jahr, die Saison war super. Super Wetter, super Gäste, super Angestellte. Ja, das war alles super. Ja, wirklich also. Ja, sie haben mal gerade streng gewesen. Nicht? Ja, aber eben. Ja, ich denke, mit den Kindern wird es jedes Jahr ein bisschen ringer, indem sie selbstständiger werden oder... Wenn wir mehr helfen können. Genau. Nicht? Also das Jahr war schon viel ringer als das erste Jahr, weil sie eben Spass hatten am Helfen und sind sie eigentlich gerade beschäftigt gewesen. 6:30, es wäre jetzt Nachtzeit. Ja, ich habe Hunger. Aber der Stress vermisse ich nicht, nein. Nein. Auch für die Heidi auf der Sasforä ist es Zeit zum Heimgehen. Es war für sie wichtig, nach einem Jahr ohne Hütte wieder oben sein. Finanziell war es nicht so rosig. Dank ihrem Job als Sozialpädagogin in Samada ist das aber nicht ganz so schlimm. So, und das sind die Informationen. Es ist natürlich bedeutend weniger wie sonst, im Jahr vor dem Bergsturz. Da haben wir einen Durchschnitt von 1200–1300 in 3 Monaten. Und jetzt sind wir gerade gut über 600, also 50% weniger. Und ja, es sind ganz sicher die Wanderer, die fehlen, aber das war nie ein grosser Anteil. Also die 600 Leute, das waren eigentlich Badile-Kletterer, die auch die Badile kannten und Gassenrouten geklettert sind, in einzelnen Tagen. Weil das grosse Problem des Sommers ist natürlich auch die Wettersituation. Und das ist, ich tue es eigentlich auf das zurückführen, einen grossen Teil. Aber ich bin zufrieden, eben erwartungsgemäß. Ich hatte nicht andere Erwartungen gehabt. Und für die paar Nasen, die gleich noch hier rauf wollen, gibt es den Winterraum.
Und der muss bereit sein, wenn sie heute heim will. Drinnen kannst du gut leben. Da hat es einen Holzofen, hat Geschirr. Und es werden nicht viele Leute kommen. Aber mit dem Wetter ist es nicht, dass vielleicht jetzt im September doch noch ein paar Leute raufkommen. Es hat 4 Plätze und noch eine Notmatratze. Und ja, da muss jetzt einfach bereit sein. Trotz allem Schwierigen, das das Leben auf so einer Hütte mit sich bringt, Heidi sucht nochmal alles auf, bevor sie zurück in die Zivilisation muss. Es ist sicher der Moment wie jetzt, wenn ich hier rauf schaue, wirklich die Landschaft, die Hütte, das einfach der Platz, der Ort. Aber das Ganze, auch die Arbeit. Auch die Arbeit ist ein Teil, der mir sehr gefällt. Das entspricht mir, die Vielfalt. Die Menschen, die Leute, die Begegnungen. Und ja, ich bin nach wie vor, sage ich, bin einfach auch, ich finde es toll, dass ich den Job machen so viele Jahre. Und bis ganz zum Schluss werden auch Details immer noch groß geschrieben. Ich freue mich jetzt auch wieder heim auf meine Wohnung, auf mein Bett und auf ein bisschen ruhigere, also wieder normale Zeiten, wo ich halt einfach so mein Programm habe und auch meine Freunde. Und auf der anderen Seite ist ein bisschen Wehmut ist immer da. Das ist jedes Jahr so und das ist aber schön. Dann weiss ich, es gibt noch, muss noch weitermachen. Wenn die Wehmut nicht mehr da ist, dann ist es wahrscheinlich vorbei. Und das sind sie, unsere Hüttengeschichten von diesem Jahr.